Guten Tag meine Damen und Herren, da ich nach wie vor sehr oft gefragt werde, wie die Panorama UI anzuschalten ist, zeige ich es euch geschwind. Es gibt zwar schon eine Ziliade Videos dazu, aber scheinbar wollt ihr es aus meinem Mund hören. Ihr links klickt auf eure Steam Library, rechts klickt auf CSGO und klickt auf Properties mit Linksklick. Schon seid ihr hier bei General drin und klickt hier einfach auf Set Launch Options und gebt Minus Panorama hier ein. Wenn ihr noch nichts drinstehen habt, dann schreibt ihr hier nur Minus Panorama ein. Das hier macht das Video am Anfang aus. Wenn ihr mehrere Befehle habt, könnt ihr einfach immer ein Leerzeichen lassen und dann den nächsten schreiben. Also, Minus Panorama, dann auf OK und schon habt ihr die Panorama UI angeschaltet. Hasselt ordentlich rein, macht's gut, bis zum nächsten Mal, ciao, ciao!